In diesem Video geht es um Kisten, packen alle mit an, trage ich allerdings am schwersten, fährt Zottel durchs Bild, sitzt einer faul rum, ist niemand im Hintergrund und geht es um Sport. Ja, schönen guten Morgen, liebe Leute. Auch schon wach. Es ist, ich weiß gar nicht, 11 Uhr, warm und sonnig und ich schon am Arbeiten. 17. April. Da rechts hängt noch der Müllbeutel am Foldy Holdy und ich bin in der Halle zugange und fülle Kisten mit Sachen von Mona und Nico. Die sind dieses Wochenende außer Haus unterwegs und ich mache einfach ein bisschen weiter. Und finde dabei auch durchaus interessante Dinge in den Schränken. In erster Linie aber ein paar Lebensmittel und sehr viele Tassen. Und eine Milch, MHD 24.09.25. Ich weiß nicht, wem sie die noch vorsetzen wollten, aber ich glaube, der Co-Pilot hätte es gemerkt. Erster Karton voll, der kommt in Zottel und ihr könnt ja schon mal weitermachen hier. Uiuiui, da kommt eine Menge Zeugs hervor. 3 Kisten gepackt, fahren wir mal rüber. Eigentlich wollte ich da ja heute ein bisschen früher sein zum Streichen, aber das hat nicht ganz geklappt mit dem früher sein. Ja, Freitag ist Arbeitstag, ne? 3 Kisten, alles voll, wir hauen ab. Und habe ich schon erwähnt, dass am Montag meine LG-Geräte bei Timo angeliefert werden? Ich glaube nicht, gell? Ich bekam vorhin eine E-Mail vom Distributionspartner EP und die haben gesagt, Montag zwischen 15 und 19 Uhr bei Timo Stil in Hertwangen. Nach heutigem Plan fahren wir dann also Montag oder Dienstag nach Hertwangen. Jetzt aber erstmal nach Dornbirn. Ich bin leider etwas spät dran, wollte eigentlich ein bisschen früher da sein und noch Boden streichen helfen. Ich weiß nicht, ob sie es schon gemacht haben oder nicht, mal sehen. Hab aber ein wenig ein schlechtes Gewissen. Aber was ein herrliches Wetter und eine blühende Landschaft. Das ist richtig balsam fürs Auge und die Seele. Und in den letzten 2 Tagen ist die Natur förmlich explodiert. Alles wird grün, zeigt schon Blätter oder ist rötlich. Es ist verrückt. Was macht der Dieselpreis heute? 1,93. Heute Freitagmittag dürfen die Preise wieder erhöht werden. Bei den Taxen stehen die Kofferräume offen. Und wir sind angekommen. Dann lade ich mal kurz die Kisten aus. Da haben wir alles reingeschafft und jetzt wird noch ein bisschen weiter gemalert hier. Zu zweit pinseln wir den Boden an. Also ich bin hier nicht alleine, hinter mir läuft die Frau von Jürgen durchs Bild und wir pinseln jetzt hier lustig munter. Juhu, Freitagsbeschäftigung. Ja, mittlerweile bin ich alleine, Jürgen und seine Frau müssen noch ein paar Dinge besorgen. Zum einen einen 3. Farbkübel, denn das hier war der letzte im Obi Österreich. Jetzt fahren die kurz nach Lindau und holen noch einen weiteren Kübel, denn wir brauchen noch einen. Das ist sonst zu wenig. Und ich male hier mal so weit ich komme mit dem einen Kübel, den ich hier habe. Und dann gucken wir weiter. Kisten auspacken muss ja auch noch. Dann können wir noch wieder rüberfahren nach Wohlfurt, neue Kisten holen. Also die Arbeit wird uns heute nicht ausgehen. Sind wir fertig soweit. Gerade noch die letzten Meter zu zweit wieder gestrichen. Einen Trampelpfad haben wir noch, dass wir rein und rauskommen. Und den werde ich aber heute Abend noch ebenfalls rückwärts rollend streichen. Und dann kann das übers Wochenende schön trocknen. Und würde mal sagen, ist ziemlich cool geworden. Also wirkt gut, wenn es mal trocken ist. Müssen wir mal gucken, wie staub- und schmutzanfällig der Boden ist. Man sieht ja schon ein paar Tapper, wo jemand gelaufen ist. Mal sehen, wie sich das weiter verhält. Sonst malern wir halt nochmal weiß drüber oder so. Nein! Das mache ich nur einmal. Aber war okay. Und nun sind da ja noch die Kisten, die ausgepackt und weiter transportiert werden müssen. Ach ja, das ist doch schön. Es freut mich übrigens sehr, dass ihr so viel Spaß an diesen
Bauvideos habt. Hat ja jetzt nun wirklich nicht viel mit Reisen zu tun, aber gehört halt auch zum Leben und zum Living. Und auch wenn es eine ziemliche Plackerei und anstrengend ist, ich helfe gerne, ich mache es freiwillig und weil ich gerne Mona und Nico einfach helfen will in dieser Zeit. Ich hätte natürlich auch einfach sagen können, mir egal, ich gehe reisen, ich nutze die 3-4 Wochen Zeit zwischen den Arztterminen und fahre irgendwo noch hin. Aber ganz ehrlich, es wäre mir irgendwie falsch vorgekommen, Freunde so hängen zu lassen und im Seich zu lassen und zu sehen, was für einen Scheiß an der Backe haben. Das fühlte sich irgendwie auch falsch an. Und deswegen bin ich jetzt hier und mache eben das, was ihr seht, was ich mache. Ich bin am Einräumen. Wenn wir mal Thermoskannen suchen oder Brennpaste oder einen Stabmixer, Papierbecher, Plastikbecher und so, Moment, Holzsachen zum Umrühren und Löffel, ist alles da oben. Merkt euch das mal, falls wir es irgendwann suchen. Das Waffeleisen ist da übrigens auch. Hab mal die Geschirrspülmaschine gefüllt und angestellt. Mal sehen, was die kann. Bin gespannt. Wobei wirklich dreckig war das Zeug jetzt nicht drin. Einfach ein bisschen, ja, lang im Schrank gelagert, dachte ich mir. Waschen wir mal lieber erst. Gut, die Geschirrspülmaschine lassen wir jetzt mal alleine und hoffen, dass sie nicht überläuft. Und fahren jetzt nach Wohlfurt zurück und machen noch einen Einkaufsstopp. Ach so. Wir nehmen mal hier noch die leeren Kisten mit, die können wir wieder füllen. Und hier unten trocknet alles schön vor sich hin. Viel Spaß weiterhin. Wir nehmen den schmalen Weg. Dann ziehen wir mal los. Zwar keinerlei Lust einzukaufen, aber wir müssen ja noch irgendwas essen die nächsten 2 Tage. Und ohne Essen ist halt auch nichts. Halle ist abgeschlossen. Vom Kaiman habe ich noch nicht wieder was gehört. Ich warte auf Feedback. Hoffen wir mal, dass wir einen Parkplatz kriegen. Naja, schön leer beim Lidl. Da hätte ich jetzt nicht gedacht. Naja, zugegeben, so viel zum Essen ist es gar nicht. Aber egal, wir gehen mal zur Kasse. Ja, war nicht viel los, aber an der Kasse ganz schön gewartet. Jetzt verräumen und ab nach Wohlfurt. Einkauf verräumt, weiter geht's. Ganz schön warm heute. Hey. Willkommen in der österreichischen Rush Hour. Geht alles ein bisschen langsamer. Et voilà, da sind wir wieder zurück. Bereit für die nächsten Kisten. So, Kisten raus und neu beladen. Also wie soll ich das jetzt sagen, aber ich glaube, da gibt es echt ein Alkoholproblem hier. Hier wird nämlich praktisch kaum getrunken. Guckt euch mal den Schrank an, der ist voll mit Stoff, aber alles unberührt. Also was es hier definitiv nicht braucht, in meinen Augen, ist noch mehr Alkohol. Außer vielleicht Weißwein, weil Weißwein wird ja schon noch gerne getrunken. Und dabei lieber trocken als lieblich süß. Und wenn Sie mich jetzt anhalten, denken Sie, glaube ich, ich mache einen Alkohol. Ganze Karre voll Schnaps und Wein und Zeug. Das ist Wahnsinn. Also fahren wir wieder zurück. Natürlich könnte ich auch mit dem Sprinter fahren. Aber dann wären die Jungs und Mädels nicht dabei und ich hätte keinen Saft mehr irgendwann in der Batterie. Das Hin- und Herfahren füllt natürlich auch via Ladebooster etwas die Lithiumbatterie. Dann haben wir wieder Kraft zum Kochen. Ja, eine Art Déjà-vu. Da sind wir wieder. Parken vor dem Loch und tragen rein. Geht doch nichts über das Tragen von Kisten. Immer wieder eine schöne Sache. Alle Kisten oben. Geschirrspüler ist auch fertig. Werfen wir mal einen Blick rein. Alles noch da. Super. Lassen wir mal trocknen. Dann können wir ausladen und neu befüllen.
Co-Pilot, nicht naschen, die sind für den Kühlschrank. Aber Lena, nur mal probieren. Nein, hilf mir lieber. Lecker, noch eins. Co-Pilot! Gleich 18 Uhr. Ich habe die Kartons ausgepackt und verräumt, soweit es mir möglich mal war. Was mir jetzt einfach fehlt, ist das Sideboard aus der Halle in Wolfurt. Denn da muss natürlich auch wieder einiges rein. Das ist nicht hier, also mache ich jetzt heute hier in der Küche mal Schluss und gehe jetzt runter, streiche den Weg und dann fahren wir zurück nach Wolfurt, Abendessen und vielleicht nochmal als kleines Feuerli. Ach so, und Mona, du kannst es meinetwegen alles woanders hinräumen, wenn es dir so nicht gefällt. Ne? Also ich habe es einfach jetzt mal hingestellt, dass es nicht komplett im Weg steht. Bin mir sicher, das ein oder andere wirst du nochmal in die Hand nehmen. Dürfen, müssen, können. So, dann machen wir hier mal die Tür zu. Von hier gibt es keinen Weg mehr zurück. Fertig, der Weg ist Geschichte und alles gemalert. Ganz zufrieden bin ich nicht. Ich glaube, perfekt wäre es, wenn man nochmal drüber gehen würde. Der Boden hat sehr viel aufgesaugt. Es gibt ein paar Stellen, Löcher vor allem, die noch offen sind. Muss Mona entscheiden. Aber fertig. Ich für heute. Kurz mal noch den Blumen Wasser gegeben und jetzt hauen wir ab. Der Tag ist durch. Und die Jungs und Mädels sehen auch geschafft aus von der Wärme. Machen wir mal die letzten Kilometer. Morgen kommen wir hier nicht hin, denn das Ganze muss trocknen. Kann keiner in die Halle. Et voilà. Heimatziel erreicht. Jetzt aber mal schnell die letzten Sonnenstrahlen genießen, bevor sie hinterm Haus untergeht. Da war die Sonne eigentlich schon weg und jetzt kommt sie noch mal ums Haus um. Oh, Feuer gibt's heute nicht mehr. Ich glaube, ich bin zu platt. Ich mache außerdem mal wieder ein bisschen Arbeit heute, denn gestern, glaube ich, gar nicht geschnitten und heute auch noch nichts gemacht. Da warten noch ein paar Files auf mich, aber essen sollte ich noch. Nehme jetzt aber doch vorher noch die letzten Sonnenstrahlen mit. Schnelles Essen heute, eine Bratwurst und eine Mischung aus Gurkensalat und Kartoffelsalat, der gekauft ist. Und die Bratwurst, die wird zu Currywurst. Da sitzen wir 12:30 Uhr. Wir haben also schon morgen. Gestern ist Geschichte. Und hier geht's mit etwas Schlafen weiter. Und morgen könnte es passieren, dass ich in der Hängematte liege. Das Wetter nochmal schön. In die neue Halle kann ich nicht, weil der Boden trocknet. Also werde ich hier ein bisschen abhängen. Mona und Nico nicht da. Tino wird wohl am Mega Travel 2 schrauben. Und ich lass mal die Seele baumeln. Das ist zumindest mal der Plan. Ob es wirklich so kommt, seht ihr dann, wenn ich wieder wach bin. Also, gute Nacht. Bis gleich. Ciao. Servus Leute, schönen guten Vormittag. 11 Uhr ist schon durch. Ich sitze noch in Zottel. Draußen brennt der Stern. Nochmal prima Wetter heute, bevor es morgen dann schlecht wird. Weniger schön das Rasentrimmergeräusch im Hintergrund. Naja, aber ist wie es ist, ne? Aber jetzt lang genug drin gesessen. Genießen wir mal das schöne Wetter noch. Das ja morgen leider wieder Geschichte, kann man sich gar nicht vorstellen, aber ist so. Oh, einfach mal gechillt in die Sonne setzen und nichts tun. Und toll ist, die Geräusche, die aus der Halle kommen. Tino, der Holzwurm, ist irgendwie am Holzsäge. Oh Mann, kann er das nicht woanders machen? Und ich habe so das Gefühl, dass ich heute noch mal Feuer mache. Muss man ja ausnutzen, die nächsten Gesamttage werden nicht so toll. Und ich glaube, heute noch mal Feuer und das Würstchen halte. Ja. Fühlt sich heute übrigens irgendwie an wie Freitag, weiß auch nicht, obwohl Samstag ist. Irgendwie ist da alles durcheinander. Ach so, und während ich hier sitze, ne, ich bin nicht faul. Jetzt gerade momentan bin ich in der PayPal-App drin und bedanke mich bei jenen,
die uns supportet haben, auf welchem Weg auch immer. Ganz lieben Dank dafür, auch auf diesem Weg per Video nochmal. Auch jenen, die per Banküberweisung uns Support liefern für Diesel, Eis, Kaffee, Schoki oder heiße Schoki. Ist immer wieder lustig und cool, was ihr so schreibt an Kommentaren. Und ich gucke auch, dass ich dann immer zurückantworte, zumindest bei PayPal. Da habe ich das übersichtlich drin. Und ja, freut uns immer riesig. 1000 Dank. Ich kann ja nicht nur faul in der Sonne sitzen und PayPal-Kommentare beantworten. Ich muss ja auch mal Dinge reparieren, die kaputt gegangen sind. Und naja, kaputt geht ja immer mal wieder was. Zuletzt hier meine 12 Volt Verteiler für USB-C und USB-A-Strom und Zigarettenanzünder für einen Laptop 12 Volt. Bei dem Ding war mir da oben der Stecker kaputt gegangen. Den habe ich jetzt wieder zusammengesetzt, fixiert und repariert. Hoffe, dass ich jetzt erstmal drum rumkomme, mir so ein neues Ding zu kaufen. Die kosten auch immer 20, 30, 40 Euro, je nachdem. Und um zu checken, ob es funktioniert, lade ich hier mal meine OLED-Laternen. Ja, okay, und den Weihnachtsbaum habe ich auch mal angestellt. 13 Uhr, langsam wird es fast heiß in der Sonne. Tino, der Holzwurm, der eigentlich Elektrik macht, ist am Brettersägen für den Travel 2, den er hier gerade bearbeitet. Unser eins war auch nicht faul. Ich habe mal meine Wattstunde Solartasche rausgestellt und fülle damit die EcoFlow. Meine Aufbaubatterie durch die Fahrerei gestern und den sonnigen Tag gestern, vorgestern bei 85%, habe ich alles gut, aber die EcoFlow Powerstation ist ein bisschen low mit knapp 20%. Da ballern wir jetzt mal noch ein paar Watt mit Sonne rein. Oh, und da fällt mir ein, ich sollte noch Blog schreiben von gestern und vorgestern. Sonst kriegt ihr ja nichts zu lesen und das geht ja nicht, oder? Liest doch schon noch der ein oder andere mit. Schreibt es mal in die Kommentare, wer Video guckt und Blog liest. Würde mich freuen, weil wenn am Ende des Tages gar keiner mehr liest, dann brauche ich auch nicht tippen, ne? Auch wenn es mir sehr viel Spaß macht. Und es ist ja auch so, dass im Blog nicht immer 1:1 das steht, was im Video passiert. Oftmals gibt es da weiterführende Infos oder lustige Geschichten zum Bärenteam oder sonst einfach Infos, die es ins Video nicht geschafft haben. Also da mal reingucken, lohnt sich auf jeden Fall. Den Blog von gestern mal getippt, jetzt fehlt mir nur noch vorgestern und ich glaube die 2 Tage vorher. Ich bin ganz schön hinterher. Aber wichtig, mit leerem Magen tippen ist ja auch irgendwie nichts. Deswegen Gurken, Philadelphia-Verschnitt, Brot mit Kartoffelsalat und weiterer Gurke. Und Erinnerung an mich, ich könnte auch mal wieder Käse kaufen. Hatte ich schon lange nicht mehr. Also so diesen gelben, normalen Scheibenkäse irgendwie. Herrliches Wetter, Zeit für die Hängematte. Kurz mal aufgebaut, es geht ruckzuck. Reinlegen und genießen. Herrlich. So lässt sich's leben. Ja, während der Tino drin vor sich hin schuftet, habe ich gedacht, mach schon mal Feuer und es ging tatsächlich ohne Feueranzünder. Bisschen Papier, kleines Holz, läuft. Ja, jetzt machen wir da mal eine Glut draus und dann gibt es nachher Würstli. Da brennt das Feuer, lichterloh. Habe ich echt gut gemacht ohne Anzünder, oder? Das ist heute auch der letzte schöne Abend. Vermutlich die nächsten Tage eher ein bisschen feuchter. Und zwar ab morgen früh schon, deswegen werde ich das alles so langsam mal wegräumen. Und so sieht das aus, wenn Tino einen Tag hier gearbeitet und geschuftet hat. Eine Menge Holz wurde ab- und umgebaut. Das Ganze ist auch noch nicht fertig, aber auf gutem Weg. Der Victron Multiplus sitzt schon. Die Forster Batterie ist auch drin. Schön stehend verbaut, alles in Meeresblau, wie sich das gehört, wenn man Victron-Geräte verarbeitet. Jetzt hättet ihr ihn gerade grinsen sehen sollen. Jetzt wollte sie aus dem Staub machen. Hast du gut gemacht, Tino. Sieht toll aus. Ja, kommt sieht schon gut. geil aus. Ich glaube, die Kunden können sich doch was Geiles freuen. Oh ja. Wie gesagt, noch nicht fertig. Ladebooster muss noch dran, da hinten an die Wand und einige Kabel noch gezogen werden. Morgen ist ja auch noch ein Tag. Für heute ist aber gut. Dann lassen wir ihn sich jetzt mal sortieren und begrüßen Tino gleich am Lagerfeuer. Und woran man noch merkt, dass Frühling wird, die lustigen, wie heißen die, Zeppeline fliegen wieder. Der macht hier wieder seine Runde, einmal rund um den Bodensee.
Warum haben wir das Eis am Jetzt rennt es wieder alle aus dem Bild, das gibt's doch nicht. Alter, geht's doch? Also, ist unfassbar, wirklich. Wo schon jetzt hin? Da kommt er wieder. Einer traut sich immer. Ah, der holt sich erstmal einen Stuhl, fühlt sich schon wie zu Hause. Grüß euch. Der Heiko, Waldi steht hinter euch, die wollten ins Bild, aber sie haben Eis mitgebracht. Geil, Dankeschön. Das beste Eis. Das beste Eis. Den Nachtisch haben wir ja schon gegessen. Und jetzt gibt's den Hauptgang. Das Würstli fliegt zum Grill. Tino isst heute kein Würstli, er isst alles Mögliche. Ja, er isst halt anders. Ne? Er hat es auch nicht am Grill gemacht, aber wir halten das jetzt mal hier in die Glut. Die Sportler machen sich auf den Weg auf nach Haus. Tschüss. Ciao. Ciao, bis demnächst wieder. Ebenfalls. Und beide haben sie Licht hinten. Was hast du gerade gesagt? Mach nix. Doch, sag doch nochmal. Sportler mit dem E-Bike. Ja, Genau. Ja, ich habe schon 2 Würste verarbeitet. Aha, so Ich nennt hab- man das. Nicht gesagt, ich habe 2 Würste gegessen. Ja, eine ist irgendwie zu Kohle geworden, weil sie irgendwie zu nah an die Glut kam und dann reinfiel. Aber die zweite habe ich dann gegessen. Ja, und jetzt wird's dunkel bald. Und frisch, aber wir haben noch eine Menge Holz, also frieren muss hier keiner. Mittlerweile 22:30 Uhr, Tino schon seit einer Weile zurück im Van. Meine Nachtwächterrunde, naja, viel steht hier nicht mehr, außer der Sprinter und der Anhänger. Und jetzt ist auch hier Feierabend. Zeit in Zottel zu gehen, noch ein bisschen arbeiten und dann schlafen. Morgen ist Sonntag. Ja, da habe ich gerade den Laptop zugeklappt, sitze hier noch, wollte eigentlich gerade ins Bad. Plötzlich lässt draußen ein Schlag, also nicht nur einen leichten Bums, sondern also das hörte sich an, als hätte hier irgendwo eine Bombe eingeschlagen. Hat so richtig eine leichte Druckwelle gespürt. Ich weiß nicht, was da in die Luft geflogen ist. Man hört draußen keine Sirenen oder sonst irgendwas. Aber also das war ein Schlag wie im Kriegsgebiet, so stelle ich mir das vor, wenn irgendwie so 300 Meter entfernt Bombe einschlägt. Was macht die hier in Vorarlberg? Heute ist der, ja, ich weiß gar nicht, irgendein Apriltag. Oh Mann, ey. 18. April. Hatte da irgendwie ein Böllerfeuerwerk oder sowas. Also echt schräg. Kurz vor die Tür gegangen, Tino getroffen, der stand auch im Bett und ist vor die Tür, aber es roch ein bisschen nach Böller und gegenüber, ein paar hundert Meter weg, stand eine ordentliche Rauchsäule in der Luft, aber mehr war nicht zu sehen. Ganz schräg. Und noch eine Frage. Warum heißt zumindest hier in der Region, wenn ich einkaufen gehe, Butter nicht Butter, sondern Teebutter? Woher kommt dieses Tee, also geschrieben wie der Tee, Butter? Weil das die Österreicher in den Tee tun, also die Butter in den Tee? Dieses Mysterium konnte mir bisher noch keiner beantworten. Also wenn das jemand von euch weiß, dann schreibt es doch mal bitte in die Kommentare, würde mich echt interessieren. So viel also zu den Mysterien hier in Österreich für heute. Ich gehe jetzt mal schlafen. Morgen weckt uns eventuell Regenprasseln auf dem Dach oder auch nicht. Wir werden sehen. Also, gute Nacht, bis gleich. Ciao zusammen. Ah, nee, Moment mal. Gibt ein neues Video morgen vermutlich. Also, lasst gerne einen Daumen hoch, damit es gefallen hat. Abonniert hier. Vielen Dank fürs Amazon-Partner-Link verwenden. Für den PayPal-Support. Coole Sache, freut uns riesig. Ganz lieben Dank. Und jetzt sehen wir uns im nächsten Video wieder. Freut uns, wenn ihr einschaltet. Und herzlichen Glückwunsch allen, die heute Geburtstag haben. Gute Nacht. Ciao zusammen. Is now. The future is now. The
passenger seat. There's only so far I can ride in your dreams while you